Ich hatte noch eine Freundin irgendwie einen Monat vorher gefragt, wie es denn aussieht mit heiraten. Und ich sagte, ach nee, wir sprechen überhaupt gar nicht über Hochzeit. Dann war Piano vorbei und haben uns Essen mitgenommen, einfach so Nudeln. Keine Ahnung, haben wir mitgenommen. Und da kann man direkt auf Stockholm schauen. Und da haben wir dann gesessen, das haben wir schon öfters gemacht, am Wasser. Ja, ich sollte dann den Nachtisch aus dem Rucksack holen, einen Muffin. Und hab dann halt da reingegriffen und hab dann diese Tüte rausgeholt. Und dann, wie es ja dann immer so ist, dann werden sie dann immer ganz, ganz durcheinander und fangen dann an, nette Sachen zu sagen. Ich so, Gott, was ist denn jetzt los? Und ja, und dann habe ich dann die Tüte aufgemacht und dann war dann diese Verpackung von meinem Ring drin. Und ja, und dann hat er mich halt gefragt, ob ich ihn heiraten will. Ja, natürlich. Ja, da habe ich sofort ja gesagt. God, I need you here. By my side, 'cause I'm seeing it clear, this truth that I hide, but still I pray that I won't leave you, 'cause I will try and I will keep you inside. Also ich glaube, wir haben uns, keine Ahnung, ein paar Wochen gekannt. 3-4 Wochen haben wir uns, glaube ich, gekannt und dann war es dann auch schon klar, dass wir eigentlich, ja, zusammengehören, wenn man das so sagen kann. I'm burning like the summer sky with a scented sun that hangs on high. Still can't decide that what I choose is right or wrong, but finding I won't take that. Ich bin total hektisch, total aufgedreht und er ist halt so der ruhige Pol im Gegensatz zu mir. Den kann ja nichts aus der Fassung bringen, ja. Und das sind halt so Sachen, ich glaube, wir ergänzen uns da einfach total gut. But I won't leave you, 'cause I will try. Ich glaube, alle meine Freunde und Familie zu sehen. Ich freue mich auf das Fest und ich freue mich darauf zu tanzen und einfach Spaß zu haben. Es ist wirklich so, wirklich einfach einen schönen Tag zu erleben. Ich glaube, so das ist so das Wichtigste. Einfach schon seit einem Jahr freut. Oder eigentlich seit man denken kann.